Regionale Nachrichten in 100 Sekunden. Präsentiert von der Aargauischen Kantonalbank, der CSS Versicherung und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Herzlich willkommen zu 100 Sekunden und zu den neuesten Meldungen aus der Region. Aus dem Fenster schauen und vielleicht eigene Gedanken nachhängen, das können die Schüler in Fuhrenwald im Moment nicht so gut. Das Schulhaus wird bis nach der Herbstferien saniert. Darum ist das Gebäude mit einem gelben Netz eingepackt. Das Schulhaus kommt nicht nur eine neue Farbe über, sondern auch die Hülle wird neu eingedämmt. So haben künftig weder der Wind noch die sommerliche Wärme eine Chance. Keine Wahl haben die Oltner Narren und die Fasnachtsfreunde. Das Fasnachtsumzugskomitee FUKO hat über Facebook verlauten, dass es im 2021 keine Fasnacht gibt. Ob in der Region Zofingen die Konfetti und die Narrenkleider auch im Schrank bleiben, ist noch nicht sicher. Die Komitees haben noch nichts beschlossen. Nichts mitzurütteln gibt es dagegen im Kanton Luzern. Dort werden die Ergänzungsleistungen für Heimbewohner ab dem Jahr 2021 erhöht. Die Anpassung hat das Kantonsgericht befohlen. Das heisst, dass die Ergänzungsleistungen von jetzt 141 Franken auf neu 179 Franken pro Tag angehoben werden. Für die Gemeinden bedeutet das eine finanzielle Mehrbelastung. Belastungen im Abwasser werden jeden Tag geklärt. Ab dem August startet in der ERZO ein Pilotprojekt. Das Industriewasser von der Zofiger Firma Siegfried soll in Zukunft nicht mehr geklärt, sondern vergärt werden. Im Labor ist das gelungen. Ob es auch im Alltag funktioniert, werden die nächsten 6 Monate zeigen. Mehr zu diesen News und Neuigkeiten erfahren Sie in der gedruckten Ausgabe und unter zofigertagblatt.ch. Ich wünsche Ihnen eine gute Zeit und auf Wiedersehen. Informiert in 100 Sekunden. Aktuelle regionale Nachrichten direkt aus dem ZH Newsroom. Ist Ihnen präsentiert worden von der Aargauischen Kantonalbank. Am richtigen Ort. Der CSS Versicherung. Ganz persönlich. Und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Mit Emil Frey zu Ihrem Traumauto.